Welcome to second part of Angel, Human Creation and Religion. Willkommen zum zweiten Part von Engel die menschliche Schöpfung. Now Islam and Christianity the worldwide religion. Jetzt ist der Islam und das Christentum eine weltweite Religion. In this worldwide conflict, In diesem weltweiten Konflikt Islam want to murder the Christianity. möchte der Islam das Christentum umbringen. And Christianity is not a real Habil Und das Christentum ist kein wirklicher Abel, because they are confusing the identity of God. weil sie nämlich die Identität Gottes verwirren. And such a conflict Und solch ein Konflikt even can rise atomic war. kann selbst einen Atomkrieg heraufbeschwören. And humanity can be wiped out from this earth. Und die Menschheit kann von dieser Erde dann ausgelöscht werden. Maybe for some place in Africa, for in the few people island, few people gonna be survive actually. Vielleicht werden in Afrika auf irgendeiner Insel, die weit entfernt ist, ein paar Leute überleben. And then begin new history of Adam. Und dann fängt eine neue Geschichte Adams an. Adam until this history of Muhammad. Von Adam bis zur Geschichte von Mohammed. And from Muhammad 1500 years in our present time. Und von Mohammed 1500 Jahre bis in unsere Zeit. The 6000 years are complete the history of whirlpool, history of confusion. Ist die Geschichte dieses Whirlpools, dieses Strudels der Geschichte. Is end up in our present time. Der endet heute in unserer gegenwärtigen Zeit. 6000 are complete. Diese 6000 Jahre sind jetzt komplett. Now begin the new history of new Adam. Jetzt beginnt die neue Geschichte des neuen Adams. And I am the new Adam. Und ich bin der neue Adam. But this time something amazing grace of God happened. Aber dieses Mal ist etwas durch die erstaunliche Gnade Gottes passiert. God says, you make me so happy. Gott hat gesagt, du hast mich so glücklich gemacht. You are not a Messiah only on earth. Du bist nicht nur der Messias auf Erden, You are Messiah also in angel world and other higher creation. du bist auch der Messias in der Engelwelt und in anderen hohen Schöpfungen. And then during 45 year mission in the will of God, God say, you will be my everlasting heart. Und dann, während dieser 45-Jahres-Geschichte meiner Mission, hat Gott dann zu mir gesagt, du bist mein immerwährendes Herz. This is an amazing blessing for me and for mankind. Das ist eine erstaunliche Gnade für mich und auch für die Menschheit. Even God says you have laid the foundation for the kingdom of God on earth. Gott selbst hat zu mir gesagt, dass ich die Grundlage für das Königreich Gottes auf Erden gelegt habe. I reveal most part heavenly truth which Jesus took with him in spiritual life. Ich habe den meisten Teil der himmlischen Wahrheit offenbart, den Jesus wieder mit ins geistige Leben genommen hat. And I'm continue speaking behalf of God. Und ich rede weiterhin im Namen Gottes. So that means the kingdom of God is now question of time. Das heißt, das Königreich Gottes ist jetzt nur noch eine Frage der Zeit. Now we leave this part here and let's go back again in the time of Abraham. Verlassen wir also jetzt diesen Teil hier und gehen wieder zurück in die Zeit Abrahams. Abraham in the end was the successful foundation in Canaan. Abraham legte am Ende seine erfolgreiche Grundlage in Kanaan. Further knowing about Abraham, you can read my book Revelation. Wer mehr darüber wissen möchte, kann in meinem Buch Gott offenbart sich der Menschheit als sichtbarer Gott oder God reveals himself as a visible God nachlesen.
So while Ibrahim living, he laying the foundation for the national level. Das heißt, als Abraham dann ging, hat Abraham die Grundlage für die Nation gelegt. The promised land Canaan. Also das gelobte Land Kanaan. Further was working in this process Esau, Jacob and Joseph. Und weiterhin arbeiteten für diesen Prozess Esau, Isaak, Jacob Jakob and Joseph. und Josef. Joseph was the one who went from Canaan to Egypt, Josef war derjenige, der von Kanaan nach Ägypten ging. and he paid a lot of indemnity prices. Und er musste viele Preise dafür, Wiedergutmachungspreise dafür To bezahlen, lay the foundation for national level. um die Grundlage für die Nation zu legen. And he was very successful. Und er war sehr erfolgreich damit. There began this Abraham family growing from society level to national level. Und dort fing dann an, Abrahams Familie von der Gesellschaft auf die Nation zu wachsen. After Joseph, Nach Josef the Pharaoh of Egypt, they make them slave actually. hatten die Pharaonen Ägyptens diese Familie oder diese Gesellschaft zu Sklaven gemacht. 400-year time period was the most sad and painful time. 400 Jahre lang war das die schlimmste und traurigste Zeit For these Israelites. für die Israeliten. And after this coming Moses. Und danach kam Moses, Moses was a Ladi family of Israel. und Moses gehörte zur Levi-Familie Israels. But however he grew in the palace. Aber jedoch wuchs er dann im Palast auf. All this their testament I have spoken in my books actually. Und all diese Lebensgeschichten, darüber wird in meinem Buch Gott offenbart sich der Menschheit als sichtbarer Gott berichtet. This is a time period now Und das ist jetzt die Zeitperiode, that Moses is the one who leading Israelites to promised land actually. in der Moses jetzt die Israeliten in das gelobte Land führt. The land of Canaan. Actually. Das Land Kanaan. However, the Israeli was very disobedient to him. Aber jedoch waren die Israeliten Moses gegenüber sehr ungehorsam. Because of their disobedience Und wegen ihrem Ungehorsam and because of Prophet Moses' behavior to God, und wegen Prophets Moses Verhalten gegenüber Gott God cannot work with Moses directly. konnte Gott mit Moses nicht mehr direkt arbeiten. Because Moses was accusing God, Weil Moses Gott beschuldigte why you choose me? und fragte, warum hast du mich auserwählt? I am not a mother for them who carrying them as a pregnant in my stomach actually. Moses sagte zu Gott, ich bin doch keine schwangere Frau, dass ich die Israeliten in meinem Bauch tragen muss, die ganze Zeit mit mir herumtragen muss. And he was a very aggressive and ignoring the value of God. Und er war sehr aggressiv und ignorierte den Wert Gottes. Even God did greatest favor to Moses in the prophethood. Und selbst als Gott den größten Gefallen Moses gegenüber in der Prophetenschaft tat, God came because of Moses, Mountain Sinai, Gott kam wegen Moses auf den Berg Sinai. and they saw the God of Israel. Und sie haben den Gott Israels gesehen. And afterward, Und danach there was a disobedience to Moses, waren die Israeliten Moses gegenüber wieder ungehorsam. and they lost their faith in Moses. Und sie haben ihren Glauben in Moses verloren. So God left an angel took place. Und Gott verließ sie dann und die Engel übernahmen dann die Kontrolle.
like our book is explaining, that all the old generation was killed in the desert actually. Und so wie unser Buch auch erklärt, all die alten Generationen wurden in der Wüste umgebracht. And new generation entering in promised land. Und die neue Generation konnte dann das gelobte Land betreten. Only 2% from old generation could lead the new generation. Nur 2 Personen von der alten Generation konnten die neue Generation führen. Joshua and Caleb. Josua und Kaleb. This 2% was very obedient to God. Diese 2 Personen waren Gott gegenüber sehr gehorsam. So these 2 people are leading the new generation in Canaan. Das heißt, diese 2 Leute haben dann die neue Generation in Kanaan geführt. But angel did not allow Prophet Moses to enter in the land of Canaan. Aber die Engel erlaubten Prophet Moses nicht, das Land Kanaan zu betreten. And here began another ignorance. Und hier begann eine andere Ignoranz. Joshua and Caleb had no living relationship with God. Josua und Kaleb hatten keine lebendige Beziehung mit Gott. So when we look at this history of Moses, Wenn wir uns also diese Geschichte Moses angucken, he laying also again the foundation of religion. legte er auch wieder diese Grundlage für diese Religion, 10 Commandments. die 10 Gebote. And if we look at his life, before he became prophet, he was a journal. Und wenn wir mal unser Leben von Moses einmal angucken, dann können wir sehen, dass bevor er Prophet wurde, General war. So he make this law and order according to the growth of Israelites. Das heißt, er hat diese Gesetze gemäß dem Wachstum der Israeliten geschaffen. Little bit angel was interfering, Ein bisschen haben da die Engel mitgeholfen oder sich eingemischt, but mostly 10 Commandments he brought by his own wisdom. aber der Großteil der 10 Gebote hat Moses von seiner eigenen Weisheit hergebracht. Today Israelis believe that everything came from God. Aber heute glauben die Israeliten, dass alles direkt von Gott kommt. Absolute wrong. Aber das ist absolut falsch. Now, Und jetzt? from Israeli until come the time period of Jesus, Von den Israeliten bis zur Zeitperiode von Jesus this is almost 1,600 years. sind das fast wieder 1600 Jahre. About, Ungefähr. if I know correctly. Wenn ich das gerade korrekt weiß. Here coming the Jesus. Hier kommt jetzt Jesus. Again opportunity coming for hand of mankind. Und wieder kommt diese Möglichkeit in die Hand der Menschen, That they can build the kingdom of God on earth. dass sie das Königreich Gottes auf Erden erbauen können. And all the suffering they can eliminate. Und dass sie all dieses Leid auslöschen können. But the Israeli society, Aber die israelitische Gesellschaft, they make so many mistakes. die haben so viele Fehler angerichtet, That when Jesus start doing his mission, dass als Jesus dann anfing, seine Mission zu machen repent, the kingdom of God is at hand. und sagte, bereut, das Königreich Gottes ist in unseren Händen. The chosen nation who should respond him and help him, they was the first enemy of Jesus. War die auserwählte Nation, die die Ersten hätten sein sollen, die seinen Ruf erwidern, das waren die Ersten, die ihn dann beschuldigten. And the John the Baptist, who was the chosen person to build the bridge between Israelites and Jesus, he disobedience and did not follow Jesus. Und Johannes der Täufer, der Erste sein sollte, der die Tür zwischen Jesus und den Israeliten öffnet, war der ihn als erstes verurteilte oder sich gegen ihn stellte. Who want to build the bridge Johannes der Täufer hätte der sein sollen, der die Brücke baut between Israel zwischen Israel and Jesus. und Jesus. Because they was believing John the Baptist. Weil sie glaubten an Johannes den Täufer, die Israeliten. And even Jesus said, I have spirit working with John the Baptist. Und selbst Jesus sagte, dass Elias Geist mit Johannes dem Täufer arbeitet. But the problem was the problem with John the Baptist has, Aber das Problem, das Johannes der Täufer hatte, he was hanging around with Moses Sharia. er hängte nur mit Moses Scharia ab. Also er klammerte sich an diese Regelung. More detail again you can read in the book. Und mehr Details könnt ihr wieder im Buch Gott offenbart sich der Menschheit als sichtbarer Gott lesen.
Because he was hanging with his old Moses Sharia, weil Johannes der Täufer nur an Mose Scharia klebte, he could not see the spirit of Elijah. konnte er den Geist Elias nicht sehen. Now let's examine here one special truth. Lasst uns hier eine besondere Wahrheit untersuchen.